Oh, meine müden Füße, ihr müsst tanzen in bunten Schuhen und möchtet lieber tief, tief im Boden ruhen. Oh, meine heißen Wangen, ihr müsst glühen im wilden Kosen und möchtet lieber blühen zwei weiße Rosen. Oh, meine armen Augen, ihr müsst blitzen im Strahl der Kerzen und lieber schlieft ihr aus im Dunkeln von euren Schmerzen. Leise hinter düstrem Nachtgewölbe tritt des Mondes Silberbild hervor. Aus des Wiesentales feuchtem Grunde steigt der Abendnebel leicht empor. Ruhig schlummernd liegen alle Wesen, feiernd schweigt des Waldes Sängerchor. Nur aus stillem Hain einsam klagend tönet Philomenes Lied hervor. Schweigend steht des Waldes düstere Fichte, süß entströmt der Nacht viole Luft, um die Blumen spielt des Westwinds Flügel, leis hinstreichend durch die Abendluft. Gebadet in des Meeres blauer Flut erhebt aus purpurrotem Osten sich das prächtig strahlende Gestirn des Tags, erweckt gleich einem mächtigen Zauberwort das Leben der entschlafenen Natur, von der der Nebel wie ein Opferrauch empor zum unermessenen Äther steigt. Der Berge zinnen, brennen in dem ersten Strahl, von welchem, wie von flammenden Altar, der Rauch des finsteren Waldgebirges wallt und fernhin in des Ozeans Fluten weicht die Nacht. So stieg auch uns ein schöner Tag zum Äther, der noch oft mit frohem Strahl im leichten Tanz der Horen grüßen mag. Den frohen Kreis, der den Allmächtigen heut mit lautem Danke preist, da gnädig er uns wieder feiern lässt, den schönen Tag, der uns die beste aller Mütter gab. Auch heute wieder, in der üppigsten Gesundheit Jugendfülle, steht sie froh im frohen Kreis der Kinder, denen sie voll zarter Mutterlieb ihr Leben weiht. O, stieg noch oft ihr holder Genius an diesem schönen Tag zu uns herab, ihn schmückend mit dem holden Blumenpaar der Kindesliebe und Zufriedenheit. Wojtek. Wir arme Leut, sehen Sie, Herr Hauptmann, Geld, Geld. Wer kein Geld hat, da setzt einmal eines seinesgleichen auf die Moral in der Welt. Man hat auch sein Fleisch und Blut. Unser eins ist doch einmal unselig in der Welt, in der und in der andern Welt. Ich glaub, wenn wir in Himmel kämen, so müssten wir donnern helfen. Aus dem hessischen Landboten. Wehe über euch, Götzendiener! Ihr seid wie die Heiden, die das Krokodil anbeten, von dem sie zerrissen werden. Ihr setzt ihm eine Krone auf, aber es ist eine Dornenkrone, die euch selbst in den Kopf drückt. Ihr gebt ihm ein Zepter in die Hand, aber es ist eine Rute, womit ihr gezüchtigt werdet. Ihr setzt ihn auf euren Thron, aber es ist ein Marterstuhl für euch und eure Kinder. Der Fürst ist der Kopf des Blutigels, der über euch hinwegkriecht. Die Minister sind seine Zähne und die Beamten sein Schwanz. Die hungrigen Mägen aller vornehmen Herren, denen er die hohen Stellen verteilt, sind Schröpfköpfe, die er dem Lande setzt. Das L, was unter seinen Verordnungen steht, ist das Mahlzeichen des Tieres, das die Götzendiener unserer Zeit anbeten. Der Fürstenmantel ist der Teppich, auf dem sich die Herren und Damen vom Adel und Hofe in ihrer Geilheit übereinander wälzen. Mit Orden und Bändern decken sie ihre Geschwüre und mit kostbaren Gewändern bekleiden sie ihre aussätzigen Leiber. Die Töchter des Volkes sind ihre Mägde und Huren, die Söhne des Volkes ihre Lakaien und Soldaten. Geht einmal nach Darmstadt und seht, wie die Herren sich für euer Geld dort lustig machen und erzählt dann euren hungernden Weibern und Kindern, dass ihr Brot an fremden Bäuchen herrlich angeschlagen sei. Erzählt ihnen von den schönen Kleidern, die in ihrem Schweiß gefärbt und von den zierlichen Bändern, die aus den Schwielen ihrer Hände geschnitten sind. Erzählt von den stattlichen Häusern,
die aus den Knochen des Volkes gebaut sind. Und dann kriecht in eure rauchigen Hütten und bückt euch auf euren steinigen Äckern, damit eure Kinder auch einmal hingehen können, wenn ein Erbprinz mit einer Erbprinzessin für einen anderen Erbprinzen Rat schaffen will und durch die geöffneten Glastieren das Tischtuch sehen, wovon die Herren speisen und die Lampen riechen, aus denen man mit dem Fett der Bauern illuminiert. Das alles duldet ihr, weil euch Schurken sagen, diese Regierung sei von Gott. Diese Regierung ist nicht von Gott, sondern vom Vater der Lügen. Diese deutschen Fürsten sind keine rechtmäßige Obrigkeit. Den deutschen Kaiser, der vormals vom Volke frei gewählt wurde, haben sie seit Jahrhunderten verachtet und endlich gar verraten. Aus Verrat und Meineid und nicht aus der Wahl des Volkes ist die Gewalt der deutschen Fürsten hervorgegangen, und darum ist ihr Wesen und Tun von Gott verflucht. Ihre Weisheit ist Trug, ihre Gerechtigkeit ist Schinderei. Sie zertreten das Land und zerschlagen die Person des Elenden. Ihr lästert Gott, wenn ihr einen dieser Fürsten einen Gesalbten des Herrn nennt. Das heißt, Gott habe die Teufel gesalbt und zu Fürsten über die deutsche Erde gesetzt. Deutschland, unser liebes Vaterland, haben diese Fürsten zerrissen. Den Kaiser, den unsere freien Voreltern wählten, haben diese Fürsten verraten, und nun fordern diese Verräter und Menschenquäler Treue von euch. Doch das Reich der Finsternis neigt sich zum Ende über ein kleines, und Deutschland, das jetzt die Fürsten schünden, wird als ein Freistaat mit einer vom Volk gewählten Obrigkeit wieder auferstehen. Die Heilige Schrift sagt, gebet dem Kaiser, was des Kaisers ist. Was ist aber dieser Fürsten, der Verräter? Das ist Teil von Judas. Friede den Hütten, Krieg den Palästen.